Yeah. Pozdrawiam serdecznie ludzi kochane. Dawid Polanski. Hier kommt eine Germany Rap von mir. Ciao. Ey. Eisbär aus dem Kabel aus Massivgold. Der Coca-Session von meinem prassenden Kaminholz, die Ex-Freundin Colt. Ich gehe nicht ran. Die neue Freundin fragt mir, ist es ein geht es nichts an. Denn der Boss ist ein Player auf meinem Porsche-Karriere. Mann, die auf normal, viele Kopf und Federn. Im Koffer Cash, verzuck alles und das geht das jeden Cent. Das stimmt früher als nichts. Und das Leben ist vergänglich hier. Ich wohne in der Haus am Strand. Und heute fühlt sich jeder Tag wie mein Geburtstag an. Heute cruise ich durch das Land. Mit 300 PS. Mit den Jagger auf den Grill wie ein Urwald stand. Damals war es wieder reich. Und heute verkaufe ich die Platten, egal was der Preis sagt. Fahre nach Mailand, das ist die Tag und die sagen, das ist wie German Dream. Da wird Armani dabei sein. Hahaha. Und ich verkaufe die ganze Frühlingskollektion, das ist David Polanski. Übertrill, Kühlerill verfront. Und bis alles zu Staub zerfällt, mache ich hier buntes Papier in einer grauen Welt. Part 2. Ey, du willst abschleppen, gehst in eine Diskothek rein. Und keine Bitch steigt in einen Citroën ein. Und du wünschst, ich hätte mich vor den Zug geschmissen. Doch meine Tits mir glaube, pure Litschen. Und meine Kugeln ficken jetzt dein Arschloch durch. Weil du bist einfach wie ein sparsamer Mensch. Farid zum Denk, wir sind Untergrundstars. Die einzigen Schiebemper, die kein Schutzgeld bezahlen. Jung und brutal, ich bleib Waffenträger. Und lass deine Mäuse verschwinden wie ein Kammer. Was kann ich dafür, wenn jeder deine Schwester nehmen will? Fahr in den Saunapuff und fick jetzt sogar 6 Rumäninnen. Ich erledige sexuell Geschädigte über Straßen. Rappende 16-Jährige, eure Mütter. Nachdem ich diese Bitch geknallt hab, hab ich mehr Chili auf mir drauf gehabt als Distant-Alben. Ich erschieß fett das Brot. Wer sagt Street Rap ist tot? Und mich am Rücken